und aufpassen, Spitzenstadtmeister. Der Jausenläufer oder der Hinterlöse oder der Regelungsverhältniser. Schaut die Autobahn mit der Startnummer 19. Unsere alten Freunde, der musste hier hineingreifen. Die 500 Kubikzentimeter kurz vorm Start. Aufgepasst, meine Damen und Herren. 24 Teilnehmer werden in wenigen Augenblicken von der Startrampe abgeschickt. In wenigen Augenblicken unser Startleiter, unser Starter, Höferer Ferdinand, ein ehemaliger Münchner Motocross-Fahrer, wird Daten hochgeben. Peter Franz und der Herr der USK-Kommissär kontrollieren noch. 30 Sekunden bis zum Start, 5 Sekunden bis zum Start. Jetzt wird gestartet. Die fahren. Die an der Spitze. Führung mit Start Nummer 3, Eva Dittmar auf Honda. Einige Meter, 20 Meter gefolgt von Start Nummer 1, Wiener Karl, an dritter Stelle Start Nummer 10, Egger Josef, an vierter Stelle Start Nummer 19 und an fünfter Stelle bereits Gistinger Willi. An sechster Stelle Gistinger Willi.
Starter in der 250er-Klasse zur Meisterschaft. Aufstellung zum Start. Startnummer 22 Gerhard, Startnummer 32 Erwin. Heutigen Tages in der Meisterklasse die Klasse Kunde nach Wien. Hier starten 35 Teilnehmer in der Klasse 250 Kriegscentimeter. Nun hochheben, Bauchgeräte zum Meisterschaftsstart der Klasse 250 Kriegscentimeter. Den Massenstart von
Ja, da der Block durchmacht, den Achterrucker. Das ist zu früh sein. Dann soll ich nicht fahren. Stark Kopf. Na, vorne geht da hinten nichts durch, um mich heute gegessen.
Trainer Schweizer. Gracias.